Tim hatte noch nie einen echten Freund, bis er plötzlich vor seinem Haus auf einen kleinen, braunen Hund stieß, der ihn mit großen, neugierigen Augen ansah. Der Hund öffnete sein Maul und sagte: „Hallo, ich bin Max." Tim traute seinen Ohren nicht, aber Max sprach weiter: „Du siehst aus, als könntest du einen Freund gebrauchen." Tim und Max verbrachten von da an jeden Tag zusammen. Max konnte nicht nur sprechen, sondern auch zuhören, und er verstand Tims Gefühle besser als jeder Mensch. Gemeinsam erlebten sie aufregende Abenteuer im Wald, bauten geheime Baumhäuser und erfanden ihre eigenen Spiele. Eines Tages, als Tim sich besonders traurig fühlte, weil er in der Schule geärgert wurde, legte Max seine Pfote auf Tims Knie und sagte: „Du bist nie allein, Tim. Wir haben uns." Tims Herz wurde warm, und zum ersten Mal fühlte er sich